Servus, ich bin's der Patrick von PK Fishing und ich möchte dir heute den neuen Deeper Chirp Plus 2 einmal zeigen. Ich zeige dir in diesem Video, was alles in dieser Verpackung steckt, wie du den Deeper richtig einsetzt und wie man auch die App für sein Gewässer auch einstellt. All das zeige ich dir in diesem Video. Du hast einen Deeper gekauft und packst ihn aus. Was ist nun drinnen? Also, wir haben in der Verpackung zwei Ösen, mit denen man den Deeper Chirp Plus 2 verbinden kann. Den Deeper Chirp Plus 2 natürlich und, was ich ganz gut finde, die Nachtkappe. Warum ist die Nachtkappe wichtig? Ich würde empfehlen, immer mit der Nachtkappe den Deeper zu verwenden. Vor allem, wenn man vom Ufer aus angelt. Man wirft den Deeper aus, man kann ja bis zu 100 Meter weit den Deeper ausschmeißen und man hat immer noch eine gute Verbindung. Und guckt dann eigentlich aufs Handy. Man kurbelt, man sieht einen guten Fisch, man sieht eine gute Stelle und dann beginnt man erstmal zu suchen, wo befindet sich überhaupt die Stelle im Wasser. Wo ist das jetzt genau? Und dann vor allem, wenn ein bisschen Wellengang ist, vielleicht ist das Wasser noch ein bisschen trüb, diese unauffälligen Farben vom Deeper machen es manchmal schwierig, auf einer gewissen Distanz den zu finden. Deswegen würde ich empfehlen, immer die Nachtkappe, die leuchtet schön und man erkennt den Deeper sofort und weiß genau, da ist die Stelle, wo ich hin will. In der Verpackung haben wir ein Ladekabel, damit man den Deeper laden kann und einen Neoprenbeutel, mit dem man den Deeper an den Gürtel oder an der Angeltasche etc. befestigen kann. Ich habe den Deeper jetzt mal rausgenommen und zeige ihn jetzt mal erstmal so her. Der Deeper Chirp Plus 2 wiegt 92 Gramm und ist 6,5 cm groß. Also gar nicht so groß, wie man sieht. Man kann fast sagen wie so ein Tennisball. Der Deeper Chirp Plus 2 hat jetzt auch hier drei Windungen, wo man quasi die Öse reinschrauben kann. Wir haben einmal oben, einmal in der Mitte und einmal unten eine. Oben befestige ich die Öse, wenn ich zum Beispiel auf einem Boot bin oder am Kajak. Da klinke ich einfach einen Karabiner ein mit einer Angelschnur und lasse es einfach neben dem Boot treiben. Oder ich verwende einfach gleich die Boothalterung von Deeper. Die mittlere verwende ich, wenn ich zum Beispiel auf einer erhöhten Position bin. Ich bin auf einem Steg, auf einem Kai oder sowas, dann verwende ich die mittlere Verbindung hier. So wie ich, wenn man direkt am Ufer angelt, nutzt man dann die unterste Stelle. Einfach mit der Angelschnur direkt verbinden an der Öse oder so wie ich es mache, mit einem Karabiner und los geht's. Ich drehe mal den Deeper Chirp Plus 2 einmal auf, damit man sieht, dass die ganze Technik eigentlich nur in einer Hälfte steckt, nämlich in der unteren Hälfte. Wir sehen gleich hier die Antenne. Hier kann man den Deeper Chirp Plus 2 laden und darunter ist ein LED-Licht. Das LED-Licht zeigt einfach an, wie sehr ist der Akku geladen oder, wie ich vorhin gesagt habe, mit der Nachtkappe angeln. Wenn man das nachher in der App aktiviert hat, blinkt die dann dauernd und man kann auch den Deeper bei Nacht sehen. Wenn man sicher gehen möchte, dass der Deeper auch richtig verschlossen ist, dass da kein Wasser eindringt, ist jetzt wichtig, ich zeige es jetzt mal, man legt einfach die Kappe so auf, da haben wir eine Schrift mit zwei Pfeilen, wo steht Waterproof, drehen erstmal in die entgegengesetzte Richtung, bis es ein Klickgeräusch macht. Und dann, wenn es geklickt hat, erst dann drehe ich fest, bis die Pfeile aufeinander zeigen. So, das ist alles zum Deeper und jetzt zeige ich dir, wie du den Deeper mit der App verbindest und zeige schon mal die ersten Scans und was man alles in der App so machen kann. Damit es losgehen kann, ist es wichtig, erstmal den Deeper richtig zu verbinden. Erstmal eine Angelschnur, daher ist wichtig, entweder direkt anzubinden oder ich mache es immer mit einem Karabiner. Der Karabiner hat jetzt eine Tragkraft von 9 Kilo und meine Angelschnur hat jetzt hier eine Tragkraft von 13 Kilo. Laut Herstellerangaben reicht sogar, meine ich, habe ich gelesen, 4 Kilo Tragkraft, dass man den Deeper mit 92 Gramm ohne Probleme auswerfen kann. Ich würde dennoch es immer sehr vorsichtig machen, vor allem am Anfang, wenn man ein leichtes Gerät hat, da ein bisschen vorsichtiger. Ich denke mal, mit so Karpfenausrüstung ist es gar kein Problem, die 92 Gramm rauszuhauen. Bevor es losgeht, darauf achten, dass die Schnur auch schön an den Rutenringen vorbeigleitet, dass kein Riss drin ist und was ich definitiv empfehle, ist die Handyhalterung von Deeper zu verwenden. Man hat das Handy direkt am Blank, oberhalb der Rolle, man sieht sofort, was los ist. Oder man macht es auch einfach auf ein Stativ, das Tablet, oder man hängt das Handy in den Busch rein. Egal, wichtig ist, das Handy darf nicht auf dem Boden liegen. Wenn es auf dem Boden liegt, kommt es regelmäßig zur Verbindungsstörung. So. Ich habe jetzt die App gestartet und jetzt zeige ich mal, wie verbinde ich jetzt den Deeper. Also, ich lasse den Deeper einfach zu Wasser und schaue,
dass ich möglichst ein bisschen tieferes Wasser von mindestens 15 cm habe. Dann kann ich es gleich überprüfen. Ich klicke jetzt mal auf Verbinden und jetzt fragt mich gleich die App, was will ich machen? Ich möchte einen neuen Uferscan machen. Das kann man ganz rechts. Standardscan ist zum Beispiel ein normaler Scan ohne Kartenerstellung. Ich möchte heute schon eine Karte erstellen. Daneben haben wir Eisangeln. Man kann ja auch mit dem DeepL auch Eis angeln. Dazu sage ich aber später noch was. Natürlich Bootscan, das ist, was ich eigentlich am häufigsten mache. Aber ich mache jetzt ganz rechts neues Uferangeln. Jetzt habe ich einmal das bestätigt. Jetzt sucht er kurz nach dem Deeper und sagt mir hier ganz oben, wenn man das Weiße anschaut, gleich, es ist zu flach. Deswegen darauf achten, mindestens 15 cm Wassertiefe. Links daneben die 98% zeigt an, wie sehr mein Handy geladen ist. 90% zeigt, wie sehr der Deeper geladen ist. Wenn man den Deeper aufladen möchte, dauert es nur 45 Minuten, dann ist der Deeper zu 80% geladen. Und wenn man bedenkt, der Deeper hält bis zu 15 Stunden, ist das eine vollkommen ausreichende Zeit. Oben haben wir zum Beispiel die 18,4, das ist die Wassertemperatur oberhalb des Wassers. Das 0,3 bedeutet, das Wasser war an der Stelle einfach 30 cm tief. Ich werfe mal den Deeper aus. Ich habe den Deeper jetzt mal ausgeworfen. Man kann ihn bis zu 100 Meter weit auswerfen. Und dann hat man eigentlich ein sehr schönes Bild auch auf dem Handy. Das sieht man jetzt hier. Ich habe jetzt bei den Einstellungen, also wir haben jetzt, ich fange nochmal oben an. Wir haben jetzt hier 3,9 Meter. Und was sehen wir gleich? Wir haben Fische direkt am Grund. Hier an dieser Stelle sind sehr gerne ein paar Karpfen unterwegs. Ich zeige mal hier bei den Einstellungen, was man noch kurz machen kann. Was man jetzt hier sieht, ist die Rohdatei. Was ich jedem empfehlen würde, der sich weniger mit Scan-Bilder auskennt, einfach mal auf einfach zu stellen. Weil jetzt wird tatsächlich, ich schiebe mal hier links das Bild mal kurz zur Seite, da kommen wir später dazu. Schiebe ich mal zur Seite. Jetzt sehen wir wirklich nur, wie tief ist das Wasser und ist ein Fisch. Das würde ich jedem Anfänger eigentlich empfehlen. Einfach, wenn man starten möchte, einfach erstmal das machen. Was habe ich denn gerade eben vorhin gemacht? Man kann hier auch das Bild switchen. Ich kann zum Beispiel sagen, okay, ich möchte die Karte größer haben oder ich möchte die Scanbilder größer haben. In der Regel will ich den Scan größer haben. Ich gehe nochmal in die Einstellungen und sage Roh. Roh deswegen, weil wir haben jetzt ein viel besseres Bild. Ich kurbel jetzt mal. Moment, ich mache jetzt das Bild auf. Ich kurbel jetzt. Und jetzt, ich würde empfehlen, immer ganz langsam zu kurbeln. Der Deeper macht 15 Bilder pro Sekunde. Und je langsamer ich kurbel, desto genauer wird das Bild. Wir sehen jetzt hier im Untergrund, wir haben da Bewuchs und darüber stehen Fische. Mit der Chirp-Technologie kann der Deeper sogar Ziele, die 1 cm voneinander wegstehen, erkennen. Wenn du ein bisschen mehr über Chirp wissen willst, würde ich dir empfehlen, das dann mal kurz zu googeln. Da ist es ein bisschen genauer beschrieben. Grob beschrieben bedeutet es einfach, dass der Deeper mit 3 Sendekegeln, drei Frequenzen gleichzeitig sendet. Das sind quasi 3 Wellen, die hintereinander kommen und somit erkennt man es viel besser. Ein normales Sonar verwendet nur ein Signal, das runtergeht und wieder hochgeht. Chirp verwendet 3 Signale, die runtergehen und wieder hochgehen und somit haben wir ein viel klareres Bild. Was sehen wir jetzt tatsächlich auf diesem Bild? Je heller ein Untergrund ist, was wir jetzt hier unten sehen, dieses Gelbe, desto härter der Untergrund. Der Untergrund ist hier sehr hart, wir haben hier sehr viel Kies und ganz wenig Sand und ich sehe es auch hier, wir haben ganz wenig Bewuchs, das wird auch toll hier abgebildet. Warum switcht jetzt das Bild hier um? Ich habe eine Einstellung drinnen. Wenn wir jetzt mal hier weiter unten schauen, unter Scanwinkel, automatisch wechselnder Scanstrahl für Scans in flachen Gewässern. Das habe ich eingestellt, weil er stellt sich dann automatisch auf die Tiefe des Wassers ein. Das finde ich sehr gut, weil wenn man jetzt hat bei den ganzen, ich werfe es mal aus, dann kann ich es mal zeigen, weil jetzt ist, Moment, ich schalte es mal aus, so, ich zeige es mal besser so. Also, ich habe es jetzt ausgeworfen und jetzt sehen wir anhand dieses Cuts im Bild. Moment, ich mache es mal so, dann sieht man den Cut jetzt auf der rechten Seite. Das Bild wandert immer von rechts nach links. Dieser Cut bedeutet neuer Wurf. Jetzt. Wir haben hier oben verschiedene Scanwinkel. Den breiten, einen mittleren und einen sehr schmalen. Natürlich, ich meine jetzt mal einen sehr schmalen. Je schmaler der Winkel, desto genauer wird das ganze Bild. Aber je schmaler der Winkel,
desto unwahrscheinlicher wird es, wenn man zum Beispiel auf Fischjagd ist, einen Fisch zu finden. Deswegen, ich scanne primär eigentlich mit den ganz weiten, und wenn ich den ganzen See einmal schon mal abgescannt habe mit dem Boot, dann verwende ich den mittleren Scanwinkel. Hier, das sieht man ganz super, einfach switchen, zack, zack, und er passt das sofort an. Finde ich ganz toll. Was ich aber jetzt als Erneuerung sehr gut finde, ist, wenn wir jetzt sagen wir mal, grundsätzlich nur mit einem breiten Winkel unterwegs ist und man ist sogar mit einem Boot unterwegs und man sich vorstellt, das Wasser hat jetzt keine 3 Meter, sondern es hat jetzt 30 Meter Wassertiefe. Dann bedeutet das jetzt im breiten Scanwinkel, dass er auch eine 30 Meter große Fläche im Boden abscannt. Und das will man vielleicht im Fall nicht, wenn man mit dem Boot unterwegs ist. Weil ich will ja nicht wissen, was ist 30 Meter vor mir für ein Fisch, sondern ich will ja wissen, was ist um mein Boot herum für ein Fisch. Und daher wechsle ich dann im Bootmodus, zum Beispiel in mittleren Strahlwinkel. Oder wenn ich wirklich auf einem Punkt bin, dann nehme ich den ganz schmalen Winkel. Aber um das zu vermeiden, dieses ständige Hin und Her zu switchen, mache ich einfach automatisch. Und der Deeper passt automatisch den Sonarstrahlwinkel an, so wie es richtig wäre. Darunter kann man die Sensitivität einstellen. Die Sensitivität stelle ich jetzt mal auf 100 ein. Das ist jetzt bei meinem Gewässer kein Problem. Das Gewässer ist sehr, sehr klar. Hat man aber ein Gewässer mit sehr vielen Partikeln oder sonst was, was im Wasser rumsteht, hätten wir jetzt, wie jetzt man oben sieht, so ganz viele kleine Punkte, die würden einfach das Bild stören. Grundsätzlich reicht eigentlich 50–60%. Da hat man immer noch ein klares Bild, man erkennt alles, reicht super. Da muss man sich aber tatsächlich im eigenen Gewässer ein bisschen rumspielen, was da besser ist oder nicht. Was kann man noch einstellen? Man hat auch hier die Fischsymbole. Die Fischsymbole würde ich mir immer anzeigen lassen, weil man schaut die ganze Zeit aufs Handy, man sieht etwas und ist sich vielleicht erstmal nicht sicher. Deswegen erstmal Fischsymbol, dann zeigt das Programm an, ja, das könnte ein Fisch sein, und dann kann ich mir das nochmal genauer anschauen. Das ist einfach für den Anfänger eine sehr schöne Lösung. Man kann natürlich auch filtern, zeige mir bitte nur alle großen Fische an. In dem Fall will ich natürlich alle Fische sehen, weil wo der kleine Fisch, der Futterfisch steht, da steht in der Regel auch der große Fisch. Unten die Fischtiefe. Die Pfeile bedeuten letztendlich, wo soll die Tiefe der Fische stehen. Soll es jetzt oberhalb vom Fisch stehen, das hat man jetzt vorhin gesehen, oder unterhalb vom Fisch. Ich habe es jetzt gerne immer, wenn ich einen Fisch sehe, dass die Tiefe, wo der Fisch steht, einfach oberhalb steht. Ich werfe nochmal aus, dann zeige ich mal die andere Palette. So, ich habe jetzt mal ein bisschen weiter links ausgeworfen. Und jetzt kann man auch switchen, die Farbpalette. Die Farbpalette haben wir einmal Tag. Das empfehle ich tatsächlich nur jemanden, der sich wirklich mit Sonarbildern auskennt. Das ist jetzt ein bisschen tricky, vor allem für Leute, die neu damit beginnen, denn man schaut jetzt tatsächlich nur noch auf die Signalstärke. Jede Farbe hat eine gewisse Stärke. Dazu habe ich aber schon ein Video gemacht. Einfach mal unten bei meinen Videos reinschauen. Da spreche ich nur über die App, wenn man das noch ein bisschen genauer wissen will. Hier kann man sich rumspielen mit Tag und Nacht. Da ist es kein Unterschied, da ist es einfach nur, mit was kommt man besser klar. Für alle empfehle ich den Standard Deeper. Da sieht man ganz schön immer dieses Orange. Orange-Schwarz ist immer der Untergrund, grün ist halt Bewuchs und Fische werden dann so gelb, und je größer der Fisch ist, hat er noch so einen roten Strich, also da ist einfach mehr Widerstand dahinter. Aber was sehen wir jetzt? Hier unten werden Fische vermutet. Ganz kleine Fische in 2,10 Meter Tiefe. Ganz unten, das habe ich vorhin mit der Nachtkappe erzählt, haben wir Nachtangeln. Einfach das aktivieren und jetzt fängt an, die LED zu blinken und die Nachtkappe leuchtet in dem Fall. Jetzt gehen wir mal vom Scan weg. Jetzt sehen wir hier, wenn ich jetzt einkurbel, die Karte. Auf der Karte sehen wir schon mal alles, was ich jetzt abgescannt habe. Ich scroll ein bisschen rein, dann sieht man es ein bisschen genauer. Man sieht hier schön die Gewässerstruktur. Das GPS ist manchmal nicht so genau. Also wenn man es jetzt hier sieht, man scannt immer ein bisschen quasi in das Ufer rein. Das ist jetzt öfter passiert, denke ich mal, ist jetzt eher unproblematisch. Am Ufer wissen wir meistens also, dass wir da nicht so die Tiefen haben. Letztendlich interessieren ja wirklich nur so irgendwelche Kanten oder sowas, das ist interessant. Ich werfe mal nochmal aus, ich versuche mal die freie Stelle zu erwischen. Wie gesagt, du kannst den Deeper bis zu 100 Meter weit auswerfen und der Deeper kann sogar bis zu einer Wassertiefe von 100 Meter scannen. So, und jetzt würde es so aussehen, wenn ich jetzt einfach ein
Bild erstellt. Ich kurbel jetzt einfach geschmeidig und erstelle so Stück für Stück meine eigene Karte. Links haben wir jetzt so verschiedene Einstellungen. Die Lupe, was wir jetzt hier sehen, da könnte man zum Beispiel Gewässer suchen. Hat man einfach wie so eine Google-Karte. Dann sucht man sich ein Gewässer, kann da mal gucken. Man kann sich so Campingplätze anzeigen lassen und tatsächlich nutze ich diesen Zusatz da überhaupt nicht. In der Mitte kann man dann sich was anzeigen lassen, irgendwelche Markierungen, Parkplätze etc. Und wenn man wieder zurückkommen will, weil man jetzt hier rumgescrollt hat, wo bin ich, klickt man einfach auf diesen Pfeil und man wird wieder zentriert. So zum Großen. Mit dem Plus kann ich zum Beispiel jetzt sagen, hier ist ein guter Platz, der ist interessant, vor allem beim Bootangeln. Beim Bootangeln, man ist mitten auf dem Wasser und dann will ich mir den Platz speichern. Weil vielleicht habe ich da einen Berg oder etc., was einfach für mich interessant ist, dann speichere ich mir den Platz. Und gleichzeitig kann man hier auch seinen Fang speichern und hat dann zum Schluss auch eine schöne Statistik, wo habe ich meine meisten Fische an welchem Gewässer gefangen. So, der Deeper ist aus dem Wasser. Wie habe ich ihn abgeschaltet? Gar nicht. Gar nicht. Weil der Deeper hat hier unten 2 Kontakte. Mit den 2 Kontakten erkennt der Deeper, ob er im Wasser ist oder nicht. Sobald er aus dem Wasser genommen wird und die Kontakte trocken sind, schaltet er ab. Werfe ich den Deeper wieder ins Wasser, geht er wieder an. Ganz einfach ist es. Und solltest du noch mehr Fragen haben, schreib es bitte einfach unten in die Kommentare rein. Ich werde die natürlich beantworten und würde mich auch freuen, wenn du zum Beispiel jetzt deinen Deeper zum ersten Mal testest, was deine Erfahrung mit dem Deeper war. Schreib es mir auch einfach mal in die Kommentarleiste rein. Ich würde mich einfach ein bisschen gerne mit dir unterhalten, was deine Erfahrung so ist. Wo hast du die Knackpunkte vom Deeper gesehen? Wo sind vielleicht die guten Punkte? Wo sind vielleicht eher nicht so gute Punkte? Lass uns einfach mal drüber quatschen. Schreib es mal einfach unten in die Kommentare rein. Ich bin auf jeden Fall überzeugt vom Deeper Chirpus 2. Und warum? Er ist klein, handlich, einfach in die Hosentasche, Handy habe ich sowieso dabei, ab ins Wasser und ich kann einfach 15 Stunden am Tag scannen und angeln. Mehr will ich doch gar nicht, oder? Wenn man jetzt überlegt, es reicht doch für den normalen Angler, wahrscheinlich wie für dich und mich, einfach so ein kleines Teil. Wenn man jetzt auf den Markt ein bisschen guckt, wird man sehr schnell feststellen, dass es kaum oder gar keine Konkurrenzprodukte gibt, die dem nahe kommen, wo man sagt, okay, die kommen wirklich dem Deeper so auf das Level ran, dass man sagen kann, vielleicht das andere. Also ich nutze den Deeper jetzt schon seit 5 Jahren und ich bin mit jedem Modell überzeugt einfach. Aber ich schweife zu sehr ab. Schreib mal deine Erfahrungen einfach unten in die Kommentare rein. Ich würde mich freuen. Wenn dir das Video Spaß gemacht hat, so wie mir, dann würde ich mich natürlich über ein Like freuen und wenn du keine weiteren Videos mehr verpassen willst, am besten den Kanal abonnieren. Aktiviere am besten noch die Glocke unten, dann verpasst du auch gar kein Video mehr. Ich gehe noch ein bisschen angeln und wir sehen uns dann einfach beim nächsten Mal.